Herzlich willkommen im Energiecenter Wittrock in Trier, Ihrem Spezialist für Heizen mit Holz, nachwachsender CO2-neutraler Brennstoff. Wir stehen hier vor einer Kaminanlage, einer wasserführenden Kaminanlage für die Anbindung an die Zentralheizung. Der Heizeinsatz ist ein Gerät der Firma Schmid Lina. Hier zeige ich Ihnen auch die Energieeffizienzklasse dieses Gerätes. Wir haben hier A+. Die Leistungsaufteilung ist hier bei diesem Gerät 10,1 kW auf der Wasserseite, 4,4 kW auf der Luftseite. Warmluftverteilung über die Lüftungsgitter und Strahlung über die Scheibe in die Räumlichkeiten. Wir haben bei diesem wasserführenden Heizeinsatz hier eine Abbrandsteuerung mit integriert. Wir sehen also hier, die Abgastemperatur liegt bei 261 Grad im Moment. Wenn ich weiter blättere, sehe ich halt, der Wärmetauscher wasserseitig hat 83 Grad. Die Umwälzpumpe ist an, es wird in das Heizungssystem gefördert. Speichertemperatur oben 79 Grad, Temperatur unten 75 Grad. Gleichzeitig wird hier halt eben auch die Verbrennungsluft gesteuert. Das heißt, in Abhängigkeit der Abgastemperatur wird die Luftklappe aufgefahren und mit dem weiterfolgenden Abbrand zur Gluthaltung wird die Luftklappe stufenweise zugefahren, sodass ich bei reiner Gluthaltung die Luftklappe geschlossen habe und keine weitere Verbrennungsluft ins Gerät einströmt. Wenn ich wieder nachlege, merkt man das über einen Türkontaktschalter. Die Luftklappe fährt auf, weil wieder Brennstoff aufgelegt wird, sodass wieder volle Luft zur Verfügung steht. Man hat hiermit also eine sehr effiziente Ausnutzung des Brennstoffholz.